Hallo, liebe Kinder, liebe großen Leute, liebe kleinen Leute. Hier ist wieder der Klaus-Peter mit dem Floh im Ohr und der Kinderfunklesung. Heute lesen wir leider schon, Bofi, wo willst du hin? Den letzten Teil aus dem Buch Der kleine Prinz. Ich muss mal was verraten. Ich suche das Buch. Eben lag es hier noch und nun finde ich es nicht mehr. Oh, Kinder. Zum Glück habe ich aber meine Zettel dabei, denn du weißt ja, ich brauche eine Brille zum Lesen und daher musste ich mir das alles ganz groß fotokopieren, damit ich das auch lesen kann. Nicht? Profi hilft mir aber auch, der ist ja dabei. Ich glaube aber, ich setze den heute mal mit zu den anderen. Rumpeline sagt auch guten Tag, die gehen beide mal hierher. Ja, so, dann umgefallen. Da passen Sie gut auf und dann werde ich mal, jetzt sehe ich das Buch. Es liegt unter meinen Blättern, da ist es. Und ich dachte schon, ich werde tüdelig. Nein. Okay, jetzt habe ich das Buch und ich bin wieder ganz glücklich. Und jetzt kann ich den letzten Teil der Geschichte vorlesen. Du erinnerst dich ja noch, der kleine Prinz ist fortgegangen und wieder zu seinem Planeten zurückgereist, sag ich mal. Aber das war nicht so ganz einfach, wie wir hier erfahren haben. Und der Pilot, der sich die ganze Zeit mit ihm unterhalten hat und dem er seine ganzen Erlebnisse erzählt hat, ist jetzt alleine geblieben. Und jetzt sind es gewiss schon wieder 6 Jahre her. Ich habe diese Geschichte noch nie erzählt. Die Kameraden, die mich wieder gesehen haben, waren froh, mich lebend wiederzusehen. Ich war traurig, aber ich sagte zu ihnen, das ist die Erschöpfung. Jetzt habe ich mich ein bisschen getröstet. Das heißt, nicht ganz. Aber ich weiß gut, er ist auf seinen Planeten zurückgekehrt, denn bei Tagesanbruch habe ich seinen Körper nicht wiedergefunden. Es war kein so schwerer Körper. Und ich liebe es, des Nachts den Sternen zuzuhören. Sie sind wie 500 Millionen Glöckchen. Aber nun geschieht etwas Außergewöhnliches. Ich habe vergessen, an den Maulkorb, den ich für den kleinen Prinzen gezeichnet habe, einen Lederriemen zu machen. Es wird ihm nie gelungen sein, ihn dem Schaf anzulegen. So frage ich mich, was hat sich auf dem Planeten wohl ereignet? Vielleicht hat das Schaf doch die Blume gefressen? Das eine Mal sage ich zu mir, bestimmt nicht. Der kleine Prinz deckt seine Blume jede Nacht mit seinem Glassturz zu und er gibt auf sein Schaf gut Acht. Dann bin ich glücklich und alle Sterne lachen leise. Dann wieder sage ich mir, man ist das eine oder andere Mal zerstreut und das genügt. Er hat eines Abends die Glasglocke vergessen oder das Schaf ist eines Nachts lautlos entwichen. Dann verwandeln sich die Schellen alle in Tränen. Das ist ein sehr großes Geheimnis für euch, die ihr den kleinen Prinzen auch liebt, wie für mich. Kann nichts auf der Welt unberührt bleiben, wenn irgendwo, man weiß nicht wo, ein Schaf, das wir nicht kennen, eine Rose vielleicht gefressen hat oder vielleicht nicht gefressen hat? Schaut den Himmel an, fragt euch, hat das Schaf die Blume gefressen oder nicht? Ja oder nein? Und ihr werdet sehen, wie sich alles verwandelt. Aber keines von den großen Leuten wird jemals verstehen, dass das eine so große Bedeutung hat. Das ist für mich das Schönste,
Das ist für mich die schönste und traurigste Landschaft der Welt. Hier ist der kleine Prinz auf der Erde erschienen und wieder verschwunden. Schaut diese Landschaft genau an, damit ihr sie sicher wiedererkennt, wenn ihr eines Tages durch die afrikanische Wüste reist. Und jetzt habe ich mal hier die Zeichnung mitgebracht, die der Pilot dafür angefertigt hat. Da oben ist ein kleiner Stern zu sehen. Wenn ihr zufällig da vorbeikommt, eilt nicht weiter. Ich flehe euch an, wartet ein bisschen, gerade unter dem Stern, den wir eben gesehen haben. Wenn dann ein Kind auf euch zukommt, wenn es lacht, wenn es goldenes Haar hat, wenn es nicht antwortet, so man es fragt, dann werdet ihr wohl erraten, wer es ist. Dann seid ihr so gut und lasst mich nicht weiter so traurig sein. Schreibt mir schnell, wenn er wieder da ist. Und damit sind wir am Ende unseres kleinen Märchens, der kleine Prinz, angekommen. Ich hoffe, dass es euch ein bisschen gefallen hat. Mir hat es nach vielen Jahren des Nichtgelesens wieder gut gefallen. Und jetzt möchte ich doch noch einmal auf etwas hinweisen, was hier hinter mir ist. Und zwar habe ich dort ein für mich wunderschönes Bild. Und zwar habe ich das in China gefunden, als ich vor 20 Jahren in China war. Und es ist eine Art Tuschezeichnung, Aquarell. Und es zeigt ein kleines Mädchen mit einem Zeugnis in der Hand, die freudestrahlend nach Hause kommt und ihrem Großvater erzählt, dass sie ein gutes Zeugnis bekommen hat, dass sie fleißig in der Schule war, und der Opa schmunzelt so in sich hinein und ja, und hier laufen die Hühner rum und gackern und da sieht man diesen großen Baum und hier hinten das Haus, wo die Leute wohnen. Das ist für mich ein sehr, sehr schönes Bild und ja, ich denke, es passt auch gut zu dem Buch, welches ich euch vorgelesen habe. Und jetzt wünsche ich euch was. Bleibt gesund und munter. Ich melde mich wieder, vielleicht das nächste Mal wieder für die ganz kleinen Kinder. Und jetzt sage ich einfach mal Tschüss, bleibt gesund, bleibt zu Hause, passt auf euch auf und vergesst nicht den kleinen Prinzen. Tschüss.